Und der steht jetzt da unten, oder wie? Gut, und wir müssen da hinten, glaub ich. Medikit. Noch etwas Munition. Ach so, wir müssen uns wieder da von der Wand abseilen. Da ist jetzt aber keiner unten, oder? Der uns da entdeckt. Ich glaub, ich geh lieber da rein, da ist finster. Ach du Scheiße. Irgendwas. Noch mehr? Ja. War ja klar, oder? So, speichern. Vielleicht erwischt ma gleich auf einmal, wenn ma schnell sind. Bitte bei der Zentrale meine Ablösung aktivieren. Ich brauche jemanden. Ja, war ma nicht schnell genug. Das Problem ist, ich kann nicht schnell laufen, sonst hört er unsere Schritte. Aber gut, lassen ma's mal dabei. Oder wir verrammen doch. Verstanden. Gut, Betriebsunfall. Probleme macht uns der jetzt keine mehr. Da war aber noch ein zweiter, weil vorher noch ein zweiter gekommen ist. Da ist er. Da oben ist ein Leiter. Der sagen, wir müssen da rauf. Wobei, da ist mir schon wieder fast zu hell für unsere Verhältnisse. Achso, da kann ich nicht entlang schleichen. Wo ist denn der? Da vorne halt. Ach, da ist noch ein zweiter. Jetzt, wenn er sich umdreht hat, kann ma da umrennen. Jetzt kommt er. Ein amerikanischer Agent. Ja. Du Schlaumeier. Ja, wenn er grad umredet, dann hätt ma das Problem gleich gelöst. Bleibt er denn? Kommt der? Da ist er. Kommt doch der andere wieder. Ich glaub, jetzt machen wir mal gleich Licht aus. Ich glaub, jetzt schalt ich da drüben was aus. Kann's vielleicht ablenken. Eventuell. Ja, war a bissel risikoreich, aber gheert zum Beruf. So ein Mist! Jetzt is em aufgfallen. Jetzt sin mer aber schon erinnert. Ach, da is einer. Da is ja einer. Was treibt der da? Spazieren geh. Psst. Nix so laut, Alter. Sunscht hören se uns noch. Hä? Da komm ich aber net uff. Muss ich da uffsteigen? Jetzt aber. So, zack, da ummi. Ach, da hammer den nächsten. Moment einmal, da is a Leiter hinten. Nur zur Info, Fisher. Dieser Laster ist deine einzige Chance, in die Botschaft zu kommen. Versau es nicht. Gibt es etwas, von dem ich nichts weiß? Folgendes. Wenn du Nikoladze da drin siehst, bereite dich darauf vor, zu verschwinden. Eine falsche Aktion könnte Krieg bedeuten. Wenn in der Botschaft Alarm ausgelöst wird, ist deine Mission beendet. Bleib cool. Das kriegen mer schon irgendwie hin. Hoff ich zumindest. Jetzt kommt der. Jetzt, wenn er unten vorbeigeht, kann mer uffspringen. Hoff ich zumindest. Ja. Den legen mer mal auf d'Seiten. Hä? War das der LKW? Der steht da vorne. Für alle nicht einsatzbedingten Funksprüche, Kanalwechsel auf 9 und 13 durchführen. Befinden uns in erhöhter Alarmbereitschaft. Ich hoff, es sieht uns keiner. Wir sind da mittendrin, net? Scheiße, wird's heller. Hallo, hey, ich bin's nochmal. Darf ich die Papiere sehen? Das ist heute Abend schon das siebte Mal. Können wir das nicht mal vergessen? Diese Order kommt direkt von Feirong. Darf ich deinen Ausweis sehen? Danke. Die Autorisierung dauert circa eine Minute. So, wir sind erinnert. Und um den da drin, das kümmern wir uns gar nicht. Den lassen wir da drin sei. Zutritt genehmigt. Schönen Abend noch. Dafür haben wir da jetzt einen. Ach du Scheiße. Jetzt haben wir's mit Hunden zu tun. Da, im Schatten. Psst, was war das? Oida. Die suchen, ich rihr mi jetzt emol nik.